diese Idiotin kam hierher und besuchte mich. Ich musste weg und nahm sie in meiner Kutsche mit, um sie an der Greek Street abzusetzen. Aber du hast sie nicht dort abgesetzt, nein, oder? Nein, ich bin mit reingegangen, nur auf einen Drink. Aber ich habe sie nicht getötet, um Gottes Willen. Hyde war's! Ja, aber du, Jekyll, gingst mit ihr in dieses Haus. Ja, aber Hyde hat sie getötet. Ich sagte dir doch, die Sache ist außer Kontrolle geraten. Ich wollte sie nicht töten. Was macht es schon aus? Lost in the darkness, silence surrounds you. Once there was morning, now endless night. I will find the answer. I'll never desert you. I promise you this, till the day that I... Do you really think that I would ever let you go? Do you think I'd ever set you free? If you do, I'm sad to say, it simply isn't so. You will never get away from me. All that you are is a face in the mirror. I close my eyes and you disappear. I'm what you face when you face in the mirror. Long as you live, I will still be here. All that you are is the end of a nightmare. All that you are is a dying scream. After tonight, I shall end this demon dream. This is not a dream, my friend, and it will never end. This one is the nightmare that goes on. Is here to stay, no matter what you may pretend, and he'll flourish long after you're done. Soon you will die and my silence will hide you. You cannot choose but to lose control. You can control me, I live deep inside you. Each day you'll feel me devour your soul. I don't need you to survive like you need me. I'll become whole as you dance with death. And I'll rejoice as you breathe your final breath. For I live inside you forever now, with Satan himself by my side now. And I'll know that now and forever they'll never be able to separate Jekyll from Hyde. Can't you see it? Oh, but now it's time to die. No, not I, only you. If I die, you die too. You'll die in me, I'll bring you. Then you hide, set me free. Can't you see you are me? Now, deep inside, I am you. You are Hyde. No, never. Yes. Forever! Goddamn you, Hyde! Take all your evil deeds and rot in hell! I'll see you there, Jekyll. Never! Wahrscheinlich irgendwo einer, der arme Bischof, so ein Knaus. Ich hab ihn noch gesehen, bevor der Mord geschehen. Er ging vom Kernstall nach Haus. Ich glaub, die Luft ist raus, der Tod ist und verlass. Ich stand verklebt an, ein schöner feiner Mann. Die Ernte kommt zu Klon, doch sein Mann ist es schon. In mir versteht, was soll ich sehen?
Dieser Schmerz bricht mein Herz. Was ist das? Ich hab dick, bin Feuer, sterb ich jetzt. Welche Pein, lass mich Gott, nicht allein. Wer kann das Monster vor mir sein? Nachher, damit der Spaß beginnt und die Zeit verrinnt, ein kleiner Haufen Wind. Spiel, mein Spiel, du kommst direkt ans Ziel. Man sagt, die welche Chance kommt nicht mehr, keine Zeit verschenkt. Die Männer her. Lust mir und Angst. Tiere haben das Haus jetzt gerät, treffen sich auf mich an meiner Stirn. Heute der Mord giert ihr grastes Feuer, füllt meine Seele mit Qual, wandelt mich zum Ungeheuer, pervers und